Die Hoffnung auf ein besseres Leben in Europa treibt viele Menschen auf das Meer. 14 Tage lang waren diese 4 Männer aus Nigeria auf dem Atlantik unterwegs. Allerdings nicht auf Deck, sondern über dem Schiffsruder. Ein kleiner Hohlraum im Heck des Schiffs diente den Männern als Unterschlupf. An Tag 10 gingen ihnen Wasser und Essen aus. An Tag 14 schließlich nahm die brasilianische Bundespolizei die Männer in Empfang. Das war vor gut 2 Wochen. I thought I was going to Europe. And then, all of a sudden, I found myself here in Brazil at Espírito Santos, Victoria. So when the federal police came, I don't even know where I was. Number one, I don't even know where I was. So the federal police came and they asked, "Do you know where you are?" I said no. I was a person that was sitting on the block of the vessel. So they came and they asked, do you know where you are? I said no. And they said, "This is Brazil." That was the first thing they said, "This is Brazil." I said, "Wow, this is Brazil." Friday sagte, er sei mit Hilfe eines Fischerbootes von Nigerias Küste auf das Schiff gekommen. Zu seiner Überraschung sollen zu dem Zeitpunkt bereits 3 Männer auf dem Schiffsruder gewesen sein. Sie spannten demnach ein Netz auf, das sie davor schützen sollte, ins Wasser zu fallen. Im Laufe der 14 Tage wollen sie Wale und Haie gesehen haben. Und als ihnen ihr Trinkwasser ausging, wechselten sie demnach zu Meerwasser. It was a terrible experience for me. Being a first time, I've never tried that before. But because I already made up my mind to leave, so I just summoned the courage, But then it's not easy, seeing the ship, shaking, I was so scared. But I'm here in Brazil. So the journey was so dangerous. In my life, I will never try that again. 2 der 4 Männer sind nach der weit mehr als 5000 Kilometer weiten Atlantiküberquerung inzwischen nach Nigeria zurückgekehrt. Friday und Yeye aber haben in Brasilien Asyl beantragt.